Bonjour et bienvenue. Hallo und herzlich willkommen. Ich bin George Terodde, Sprachtrainer für Französisch. Und ich freue mich, dass du lernen willst, diese wunderbare Sprache selbstbewusst zu sprechen. In diesem Video stelle ich dir das intensive Sprechtraining vor. Das ist ein ganz wichtiger, grundlegender und unverzichtbarer Baustein, um Französisch zu lernen. Und du kannst es ganz praktisch ausprobieren. Im intensiven Sprechtraining liest und hörst du einen Dialog. Nach jedem Satz gibt es eine kurze Pause. Nutze diese Pause und sprich den Satz sofort nach. Das ist ganz einfach. Als Einsteiger oder Wiedereinsteiger wirst du durch diese Art von Training sicher in der Aussprache. Und außerdem gewöhnst du dich daran, in einem normalen Redefluss zu sprechen. Unbewusst verankerst du auch ganz viel Wortschatz und Grammatik in deinem Gedächtnis. Im folgenden Video trainierst du mit einem einfachen Dialog in allgemeinem Französisch. Lass dich darauf ein und sprich nach. Und fühl dich ein kleines Stück wie ein richtiger Franzose oder eine richtige Französin. Viel Spaß! Bonjour. Je m'appelle Jean. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Isabelle. Comment il s'appelle? Il s'appelle Jacques. Comment elle s'appelle? Elle s'appelle Marie. Au revoir. Au revoir, à bientôt. Être. Je suis. Tu es. Il est. Elle est. Je suis Jean. Tu es Marie. Il est Pierre. Elle est Jeanne. Quelle est ta profession? Je suis secrétaire. Tu es policier? Il est électricien? Elle est infirmière. Parler. Je parle. Tu parles. Il parle. Elle parle. On parle. Tu parles quelle langue? Je parle français. En France, on parle français. Tu parles allemand. En Allemagne, on parle allemand. Il parle quelle langue? Il parle portugais. Au Portugal, on parle portugais. Elle parle anglais. En Angleterre, on parle anglais. Je parle espagnol. En Espagne, on parle espagnol.
Tu parles italien. En Italie, on parle italien. Wir sind am Ende dieser kurzen Kostprobe des Sprechtrainings Französisch. Du konntest nun ganz konkret ausprobieren, wie es geht. Und du konntest hoffentlich feststellen, wie einfach das im Grunde ist. 2 Bemerkungen möchte ich dazu noch machen. Erstens, unterschätze die Wirkung eines solchen Sprechtrainings nicht. Du könntest versucht sein zu denken, dass das viel zu einfach ist und dass es ja nur dummes Nachsprechen ist. Nun, Nachsprechen ist nicht dumm, denn es ist die Methode, mit der du überhaupt erst sprechen gelernt hast in deiner Muttersprache. Durch das regelmäßige Nachsprechen vieler verschiedener Dialoge auf unterschiedlichen Niveaus praktizierst du die französische Sprache aktiv und auf eine ganz einfache und für jeden zugängliche Weise. Die zweite Bemerkung: Überschätze die Wirkung des Sprechtrainings nicht. Denn das alleine reicht nicht und es sind noch andere Schritte notwendig, damit du schnell lernst, selbstbewusst Französisch zu sprechen. Ich freue mich über dein Interesse an Französisch und sage bis bald. À bientôt!